Das ist mein ehemaliger Lieblingsstaubsauger. Ihr seht, er ist an der Ladestation, er arbeitet. Wenn ich jetzt hier drücke, passiert nichts. Jetzt raste ich ihn aus. Es passiert nichts. Ihr seht, es ist alles gereinigt, entleert. So, jetzt nehme ich ihn im Gesamten. Drücke, drücke und nichts funktioniert. Bin ich sehr traurig drüber.